1568 von einem wunderlichen Mensch, der wegen viel Diebstahl zu Zürich gehängt ist worden. Aus der Wickiana, der Nachrichtensammlung von Johann Jakob Wick. Am 14. Juni 1568 ist der Andaris Buhmann von Zwingenberg aus dem Land Hessen mit dem Strick gerichtet worden. Der hat wunderseltsame Possen im Gefängnis und beim Rausführen getrieben, dass er selber und andere Leute mit ihm haben müssen lachen. Er hat nie keine Angst vor dem Tod, auch nicht bis zu seinem Ende. Er hat begehrt, dass man ihn soll hängen und nicht enthaupten, weil er hat gesagt: „Was soll ich denn machen vor Gott ohne Kopf?“ Wo man ihn über die Unterbrücke geführt hat, hat er einen Bauer gesehen, der Binsen getragen hat, und hat zu ihm gesagt: „Lieber Bauer, willst du mit Binsentragen reich werden, wo ich doch nicht einmal mit Stellen reich geworden bin?“ Vor dem Rennwegertor hat er einen Müller gesehen und zu ihm gesagt: „Lieber Müller, du gingst gescheiter mit mir und gäbst mir das letzte Kleid. Ich meinte, du hast Menge Sack Korn gestohlen.“ Alles in allem sind die gar leichtfertigen Sprüche, die er getrieben hat, nicht alle aufzuzählen. Doch zuletzt ist er christlich gestorben und hat gesagt: „Herr Jesus Christus, empfang meine Seele.“